Hiho und willkommen zurück, meine lieben Rollenspiel- und Zwergenfreunde, zu Pillars of Eternity 2 Deadfire. Jo, wir haben. Die große Herausforderung geschafft und sind Meister der Jagd geworden. Yay. Auch wenn ich das hier immer noch nicht lesen kann. Das Gemetzel ist vorbei und ich habe gesiegt. Ich bin nun Meister der Jagd. Die Krönungszeremonie erwartet meine Ankunft am Becken der Erinnerungen. Ja. Es ist gut zu erleben, dass wahre Legenden einmal mehr in der Arena stehen. Ja. Ich frage mich, ob das hier auch irgendwann aufgehen wird. So, erstmal rasten, weil Alof hat was abgekriegt. Any friend of the faces is a friend of mine. Ein Freund der Gesichter ist auch mein Freund. Domenga strafft sich und nickt. Of course. Ja. Let me show. Einmal wieder die Speisekammer besuchen. So, wenn wir uns mal kurz unsere Reputation noch angucken. Sind wir bei allen drei Gesichtern auf 3 immer noch. Okay. Hat also bei keinem Gesicht gelitten und hat mir auch bei keinem Gesicht Vorteile gebracht. Die Wärterin steht vor dem wirbelnden Becken, während das Wasser vor Senes jetzt blubbert und schimmert. An ihrer Seite steht Ingari, sichtlich nervös vor unbändiger Vorfreude. Du stehst da in der Ecke rum. Approach, honored champion. Komm näher, ehrenhafter Meister. In feierlicher Stille hebt Humaira einen Helm hoch, der mit Spinnenbein, Keilerhauen und Stelgier-Zügen verziert ist. Ich habe schon fast züngend gelesen. Ja. Mit einem Lächeln, das ihre haiähnlichen Zähne entblößt, setzt sie den Helm auf dein Haupt. By the authority of Tawamawai and the souls of Kazuwari, you are declared the champion of the hunt. Bei der Macht von Tawamawai und den Seelen von Kazuwari erkläre ich dich hiermit zum Meister der Jagd. From this day forth, you are the envy and the ambition of every contender to come. You are hunter. But also hunted. Von diesem Tag an werden alle Wettkämpfer dich beneiden und danach streben, so zu werden wie du. Du bist der Jäger, aber auch der Gejagte. Yours is the burden and the joy of defending this proud title. Du trägst die Bürde und genießt die Freude, diesen stolzen Titel zu verteidigen. Ich fühle mich geehrt. Hat etwa irgendjemand meine Worte angezweifelt? Wie bitte? Ich trage jetzt eine Zielscheibe auf der Brust. If you choose to abandon this glory to the next who challenges you for it. That is your decision. Wenn du diese Ehre dem Nächsten überlässt, der dich herausfordert, ist das deine Sache. Never thought I'd hear those words. Ich hätte nie gedacht, diese Worte einmal zu vernehmen. Konstantin richtet sich auf und strafft die Schultern, wirkt dadurch größer. Now, to anoint you in the pool of memories, that the souls of this place may share in your triumph. Nun sollst du im Becken der Erinnerung gesalbt werden, auf dass die Seelen dieses Ortes deinen Triumph teilen. Clear your mind. Lower your head into the waters and open your eyes to that which the faces choose to show you. Befreie deinen Verstand, senke deinen Kopf ins Wasser und öffne deine Augen dem, was die Gesichter dir zeigen möchten. Aber du hast mir doch gerade diesen tollen Helm gegeben. Warum sollte ich ihn jetzt nass machen? Das würde ich lieber vermeiden. Flüstern. Auf diese Weise kann ich mit den Gesichtern sprechen. Omari nickt und zieht dir dabei unverwandt in die Augen. Dein Kopf ins Wasser tauchen. Du kniest dich vor dem uralten Steinbecken nieder und spürst, wie etwas dein Gesicht kitzelt, so wie die statische Energie. So wie statische Energie. Hey, Cutscene. Du nimmst einen Atemzug und tauchst dein Gesicht ins Wasser. Die Wasseroberfläche gibt nur zögerlich nach und die Energie, die auf ihr liegt, kitzelt an deinen Sinn. Die Ranken aus Sehnenenergie vor dir lecken über dein Gesicht, tasten deine Nase, Augen, Ohren und Lippen nach Punkten ab, durch die sie eindringen können.
Nein, hört auf. Sie wickeln sich um deinen Kopf. Zunächst ganz sanft, dann fester, bis sie sich schließlich festhält und tiefer herunterziehen. Zu tief. Das Gefühl interpretieren. Na, nicht genug Metaphysik. Obwohl du dich auf die Energie des Beckens konzentrierst, nimmst du nichts mit, außer dem Gefühl, unerbittlich in seine Tiefe gezogen zu werden. Dich vom Becken losreißen. Du versuchst, dich am Rand des Beckens festzuhalten, aber deine Hände finden keinen Halt. Du bist dir nicht sicher, ob er sie sinnlos in der Luft herumfädelt oder ob du sie überhaupt bewegst. Du streckst die Muskeln auf deinem Rücken, in deinen Schultern und deinem Bauch an, aber dein Gesicht taucht nicht aus dem Wasser auf. Wenn überhaupt, sinkt es doch weiter ab. Deine Brust verengt sich und dein Blut wird kalt, während es durch deine Ohren rauscht. Vielleicht ist es auch der Vielleicht ist es auch das strömende Wasser neben dir, das du hörst. Oder du wirst noch tiefer in das uralte Becken gezogen. Die Strömung wird ruhiger. Du spürst das kalte Nass an deinem Gesicht und in deinen Ohren. Deine Hände finden an rauen Stein Halt. Deine Füße stehen auf festem Boden. Warme Luft sorgt dafür, dass die Haare deinem Nacken hochstehen. Du streckst dich und ziehst deinen Kopf aus dem Becken. Okay, wir sind jetzt an einem anderen Ort wahrscheinlich. Sehr, sehr wahrscheinlich sind wir jetzt an einem anderen Ort. An einem besseren Ort oder schlechteren Ort. An einem schlechteren, würde ich sagen. Nope. This isn't right. Oh shit, Cap. This place feels thrice stuffed with anguished souls. Nein, das ist nicht richtig. Scheiße, Captain. Dieser Ort kommt mir mit gequälten Seelen absolut vollgestopft vor. Gut, dass wir dich dabei haben, Seraphim. Du findest immer die richtigen Worte, um uns noch mehr zu beruhigen. Enough of that now. It's time. The axe is sharp. She won't feel a thing. No, please. This one is my friend. There are other sows. Why not slaughter them? The other sows will be eaten too. If we are to survive the winter, there must be a fat larder and few mouths. Come, enough of this childishness. Okay. Das sind war jetzt eine Cutscene zwischen zwei Seelenerinnerungen. Auruka und Erücke. Oder Erück. Das reicht jetzt, es wird Zeit. Die Axt ist scharf, sie wird nicht spüren. Nein, bitte, dies ist meine Freundin. Es gibt noch andere Schweine, schlachte lieber die. Die anderen Schweine werden auch verzehrt. Wenn wir den Winter überstehen wollen, brauchen wir eine volle Speisekammer und nur wenige Mäuler zu füttern. Komm, genug von dieser Albernheit. Mhm. Oh. Ein halb verhungerter, sehniger Amauna kniet in stiller Versunkenheit auf seinem Haupt trägt er einen Helm, der einen stilisierten Keiler darstellt. Auf seinem Arm finden sich alle möglichen Arten von Narben und Verbrennungen. Und strähnige, ungepflegte Haare dringen unter dem Helm hervor. You fight with the fury of Tuamawai in all his forms. Ah, das ist Eruk. Also die von gerade eben. Und das scheint auch das Gesicht, also das Face des Survivors zu sein. Du kämpfst mit dem Zorn Tomorrowwise in all seinen verschiedenen Ausdrucksformen. Yeah, we're real impressive. So who in Malgrim's name are you? Ja, wir sind wirklich beeindruckend. Und wer in drei Markans Namen bist du? I am Uruke, the surviving face.
I wish that I could welcome you under better circumstances. Ah ja, Eruke heißt sie. Ich bin Eruke, das überlebende Gesicht. Ich wünschte, ich könnte dich unter besseren Umständen willkommen heißen. I wish to see you return to your proper place. But the other faces conspire against us. Ich möchte erleben, wie du an den Ort zurückkehrst, an den du gehörst, aber die anderen Gesichter haben sich gegen uns verschworen. Das mit deinem Schwein tut mir leid. Wer bist du denn eigentlich? Wo bin ich? Warum hast du mich hierher gebracht? Nehmen wir mal Anteilnahme, so weil wir ja Waldläufer sind oder einen Wolf haben. Das mit deinem Schwein tut mir leid. My pig? Watchers oft see the past and present of souls muddled as one. I appreciate the condolence. Mein Schwein? Ah, Wächter erblicken Vergangenheit und Gegenwart der Seen oft zu einem Verschmolzenen. Ich danke dir für dein Mitgefühl. She was a good friend, but only the first of many I outlived. Sie war mir eine gute Freundin, aber nur die erste der vielen, die ich überlebt habe. Wer bist du denn eigentlich? I came to this island when I was very young. It was a time of chaos and suffering throughout the dead fire. Ich bin auf diese Insel gekommen, als ich noch sehr jung war. Es war eine Zeit des Chaos und des Leidens im gesamten Todesfeuer. I endured the remainder of my life in this inhospitable place. A very long life. All of it spent as nature would will it. Ich habe den Rest meines Lebens an diesem ungastlichen Ort ertragen. Eines sehr langen Lebens, wie ich hinzufügen möchte. Und mein gesamtes Leben habe ich so verbracht, wie die Natur es für mich vorgesehen hat. Now I am, as you see me, the most enduring of the faces of the hunt. Jetzt bin ich genauso, wie du mich vor dir siehst, das beständigste der Gesichter der Jagd. Was sind die Gesichter der Jagd? Wo bin ich? Warum hast du mich hierher gebracht? Wo bin ich? This is Tuamawai's domain. One of the great hunter's many dens in the beyond. Also, wenn ich das richtig verstehe, eines von Galarovins Reichen. Dies ist Tuamawai's Reich, eines der vielen Verstecke des großen Jägers im Jenseits. Also, der große Jäger müsste Galarovin sein. Hier. The souls of those who fought and died in his honor may rest until the time of need, when Tuamawai will absorb their cunning and feast on their might. Hier können die Seelen derjenigen ausruhen, die zu seinen Ehren gekämpft und gestorben sind. Gekämpft haben und gestorben sind, bis sie gebraucht werden. Und dies ist dann der Fall, wenn Tuamawai ihre Schnäue verinnerlicht und ihre Macht an sich reißt. Though you could not walk there from here, you are, in a fashion, still on Kazuwari. Auch wenn du nicht von hier aus dorthin marschieren könntest, befindest du dich doch in gewisser Weise noch immer auf Kazuwari. This place exists within and beneath its great statue. From here, we oversee the Crucible Games. Dieser Ort existiert innerhalb und unterhalb seiner großen Statue. Von hier aus überwachen wir die Spiele im Schmelztiegel. Ja, warum hast du mich hierher gebracht? It was not me who lured you here. Es war nicht ich, der dich hierher gelockt hat. Korrigierend hebt er einen knochigen Finger, eigentlich sie. The others would use you to escape this place. They mistake it for a prison. Die anderen würden dich nur dazu benutzen, diesem Ort zu entkommen. Sie halten ihn fälschlich für ein Gefängnis. Ich würde es vorziehen, wenn dies verhindert werden könnte. If the faces got free of their statue, we'd be unleashing a three-headed monster on the dead fire. Wenn die Gesichter sich aus der Statue befreien können, würden wir ein dreiköpfiges Monster auf das Todesfeuer loslassen. Uns reicht schon das einköpfige grün-blaue Monster. But that might bring the bloodshed in the Crucible to an end, too. Aber das könnte auch dem Blutvergießen im Schmelztiegel ein Ende setzen. Er kaut auf einem sehr dicken Knöchel herum und schaut beiseite. Ja, was sind die Gesichter der Jagd? We are talons shared upon one clawed hand. Wir sind die vielen Krallen an einer einzigen Klaue. Though possessed
cast of our own names, our own eyes and minds, we have united in purpose. Jeder von uns dreien verfügt über seinen eigenen Namen, seine eigenen Augen und seinen eigenen Verstand. Aber uns vereint ein gemeinsamer Zweck. Das erklärt die Dinge auch nicht gerade. We serve Tuamawai and care for his crucible. Wir dienen Tuamawai und kümmern uns um seinen Schmelztiegel. Ja, wie soll ich denn zum Diesseits zurückkehren? Wahami, the slaying face, has destroyed the flow of souls. Wahami, das schlachtende Gesicht, hat den Fluss der Seelen zerstört. To leave this place, you must subdue him. His desecration must be undone. Wenn du diesen Ort verlassen willst, musst du ihn bezwingen. Seine schädliche Entweihung muss rückgängig gemacht werden. Und wie bitte konnte das geschlachtene Gesicht den Fluss der Seelen zerstören?